Hallo und herzlich willkommen zur 5. Folge von Arkware und warum habe ich jetzt Durst? Ja, auch egal. Von Arkware mit Christoph. Na, Bend, aber mir ist das ist so das Game-Changing-Objekt, was ich habe. Meine Berechnungen nach bin ich blöd. Bist du sicher? Wer braucht euch? Ich habe Nein! technische Verteidigung gegen sie. Was ist das für ein Level? 116! Hat jemand schon ein Fernrohr? Nein, ich bin neben ihm. Ein Piranha Level 116 hat gerade ein Vieh von mir gekillt. Was ist das denn? 116. Tut mir leid für sie. Ja, Hauptsache der hat überlebt. Wer hat denn überlebt? Maschine Christoph hat überlebt. Maschine halt einfach. Ja, die Maschine Christoph die jetzt gemacht. Fast so 116, das glaubt mir echt keiner. Ich auch nicht. Rein hypothetisch stinke ich. Terenzino, das ist aber bitter gerade. Aber in Ordnung. Ich habe es angenommen und abgelehnt. Ich habe gerade auch gewisse Probleme, Also du Probleme hast. aber oh nein, Maschine Christoph ist tot. Warum? Maschine Christoph hat sich gedacht, ich muss einfach mal ohne Grund einen Triceratops angreifen. Ein Triceratops. Ja. Und ist dann verunglückt. Finde ich etwas amüsant. 4 wütende Triceratops, er kannst du wirklich, da bist du machtlos gegen. Nicht angreifen. Ich habe ihn nicht angegriffen. Er hat unabsichtlich diesen Dilophosaurus zu weit angegriffen. Und dann den mit erwischt. Und dann wird der wütend. Hello there. Yo, Spino. Welche Farbe? Grau. Kommt mir bekannt vor. Weil es nur graue gibt. Jetzt ganz kritisch Geh mit. werden. Komm, Moschops. Komm. Moschopsarmee. Moschops, regel bitte. Oh, er hat geregelt. Der Moschop macht wahrscheinlich 200 Damage. Nee. Der Moschop wäre gerade fast gestorben. Hat nur mehr als 150 Leben. Ich habe einen Terenzino-Wütung gemacht, glaube ich. Aber der Moschop hat halt auch gerade alleine 3 Raptoren fertig gemacht, muss man sagen. Für einen kurzen Moment Panik geschoben, wie ich aber mal gesehen habe. Er wird immer blutiger. Aber dann immer besser geworden, die Laune. Als ich gesehen habe, der erste Raptor gestorben, der zweite. Ein rennender Moschops rennt mir entgegen. Ein Flüchtender. Von einem Patchy flüchtete. Hä? Warum ist denn der Patchy wütend? Gegen was kämpft er? Wie du. Moment Ach, mal. der Patchy hat gerade einfach einen Dilo erlegt. Ja, moin. Stabil. Danke fürs Leder. Patchy. Oui, es. Oui, no, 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 no. Oui, oui. Ui, kurz nach Hose geworden, oder? Ja. Wo bin ich eigentlich? In welchem Loch? Also ich muss zugeben, hier gibt es sehr viele Moschoppe. Moschoppe. Moschoppen. Moschuppen. Ein Alpha-Kanu. Bitter. Nochmal bitter, bitter, bitter. Muss ich mal so sagen. Bitter, bitter, bitter. Lebensstufe 3. Wait a minute. Mit der noch die Nerven machen.
Nee, ja. Was? Alter, wie gut. Überlebt oder nicht? Nein, Oha! das war mein erster Tod. Alter, woher? Oh, ich bin stolz auf mich. Junge, mit dem Tapejara. Ja! Alter. Boah, wie lange Junge. ich dich jetzt verfolgt habe. Ich denk mir gerade, du wirst mir sicher mich so lange verfolgt haben schon. Ey, du Fettsack. Das gibt's ja nicht. Boah, das hätte ich jetzt nicht gedacht. Ja, da weißt du fix, wo ich wohne. Ja. Nee, Nein? kann ich so sagen? Nein, weiß ich nicht. Nein? Nein. Ja, noch nicht. Nee, ich suche jetzt auch nicht. Ey, jetzt hast du meine ganzen Sachen. Nein, ich habe nichts genommen. Echt nicht? Warum? Ich wollte nur den Tod erforschen. Ich wollte nur dieses Gefühl haben. Okay. Du nimmst nichts von den Sachen, ehrlich jetzt? Ja, Ich habe eh ich bin nichts auch gerade. schon lange weg. Ich habe eh nichts gerade, eigentlich. Aber Nein, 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 nein. ich hab... Für den ersten bleibt es so. Aber krass, dass du ein Tapejara hast. Das muss man dir lassen. Das ist nicht schlecht. Ein Tapejara ist schwer zu fangen, sag ich mal so. Es war so easy, Die sind muss eigentlich... ich sagen. Ja, es geht leicht, aber manchmal... Ja, und dann hast du mich auch noch erwischt. Das kann nicht sein. Ich habe gedacht, ich habe verkackt. Ich war schon so enttäuscht. Ja, schwach von mir auch gemacht, muss ich sagen. Warum? Weil ich nicht vorbereitet war darauf. Ich habe keine Fallschirme gehabt, ich habe gar nichts gehabt. Ah ja, sowas gibt's ja noch. Ich hätte mich, wenn du mich runtergeworfen hättest, Fallschirm easy going, aber bin nicht vorbereitet gewesen. Ich habe aber nichts genommen und kein einziges Tier mal. Wo waren deine Mo-Shops? Ich habe ihm gesagt, dass ich mit meinem Moschel unterwegs bin. Okay, not bad. Du Ich bin stolz. Mieser. Ja, das war sehr gut gemacht. Das muss ich dir lassen. Das war wirklich gut. Aber Boah, jetzt weißt du, in welchem Gebiet ich ungefähr unterwegs bin. Ich kann eins dir als Tipp sagen, ich bin nicht ansatzweise in diesem Gebiet. Aber wie hast du mich bitte gefunden? Hast du jetzt explizit nach mir gesucht? Würde ich niemals machen. Na ehrlich, jetzt hast du gesucht? Ich habe nach einer Base gesucht, ja. Nach einer Base oder was? Ja. Ja, nur nach einer Base. Nach die habe ich selbst Und du nicht. hast mich rumrennen gesehen dann? Ja, ich habe dich dann auf dem Para gesehen, aufgrund deines Packs, was du auf den Para hast. Ja, du hättest mich auch so gesehen, wenn ich auf ein paar oben gezogen Nee, hätte ich nicht. Echt nicht? Nee, Ja, ich bin auch dumm. diese Cartoon-Form hat es komplett aufgesehen. Das erinnert mich irgendwie an Minecraft Varo Staffel 1 mit der Base. Was ein Scheiß. Ja, das gibt's ja nicht. Ich habe dich aber kurz verloren gehabt, kann ich mal so auch sagen. Ich hab gedacht, du bist dann mir straight ins Gesicht, dann habe ich gedacht. Jetzt habe ich Angst vor dir, muss ich sagen. Der erste Kill geht an dich, ne? Ja? Du bist sehr stolz, das höre ich dir an. Ja, ich bin sehr stolz. Ich Ja, find's die das- ganze Zeit so. Das ist auch okay, das ist echt, das hast du dir verdient. Ja, ich hab noch nicht mal ein Tablet, ich habe noch kein Flugtier, ne? Und das ist mein erstes. Boah, wenn du meine Bude findest, die wirst du sowas von in die Luft sprengen, ich sehe es jetzt schon. Nein, ich bin nicht so ein dreckiger hässlich. Es ist alles so, so suboptimal, wirklich. Ey, dass du mich da einfach genommen hast, das packe ich echt nicht. Aber wie gut du spielst anscheinend, dass du schon Tapejara hast, dass du mich da auch... Das ist das einzige Gute. Kann ich so sagen. Ich glaube, wir sind ehrlich, entweder wir sind sehr auf einem Niveau oder du bist viel besser. Also ich glaube, du bist sogar besser. Nein, Doch. Ich glaube, du bist in allem besser als ich. nein. Bin Wenn ich du das hier siehst, wo ich gerade stehe, dann wirst du dir denken so, Opfer. not bad. Not bad. Hätte sogar meine Cousine besser hinbekommen. Ja, ich glaube... Die Klippe ist kacke. Hast du den Namen meines Viehs gesehen? Nee. Spionage an Jakob. Ja, komm. Natürlich. Und der hat auch noch seinen Namen gerecht gemacht.
Ey, jetzt ist auch noch Nebel. Nee, bitte. Das geht gerade überhaupt nicht. Ich brauche jetzt eine gute Sicht. Warum ist denn jetzt so ein Kacknebel? Wirklich, das packe ich gerade nicht. Das packe ich gerade nicht. Ich habe ein Kurzzeitgedächtnis. Es ist offiziell. Bitte. Ich weiß nicht mehr, was ich machen wollte. Ja, das kenne ich aber auch. Ah, ja. Christoph. Ja. Ich kann eins sagen, ich bin nicht bei dir. Sicher? Ja. Warum sehe ich dann Tafejara in der Luft rumstehen? Das bin ich nicht. Ehrlich nicht? Ja, wirklich nicht. Da steht ein Tafejara fast neben meiner Base und fliegt da und steht in der Luft. Wie Macht obvious. dir Angst? Wie obvious, wirklich. Das bist doch du. Ich bin's nicht. Ich kann dir erzählen, dass da ein Tafejara bei mir ist. Das finde ich jetzt aber echt lustig. Ja, das ist ehrlich, das ist einfach der Schild sein Leben. Du bist doch nur eifersüchtig, oder? Ich finde es echt unlustig. Du weißt nicht, was ich für ein Grinsen im Gesicht habe, seitdem ich die Junge gebracht habe. Ich glaub's dir. Ja. Anfängerglück nennt man sowas. Hm? Anfängerglück nennt man sowas. Na, das war kein Anfängerglück, das war gekonnt. Anfängerglück. Das war sehr gekonnt. Massives Glück vom Spiel aber auch. Bruh. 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 Ah, eine Ruine. Das kann nicht sein. Ich habe gerade 5 Bohlen verschossen. 5 Dieters. Dieter Bohlen. So unfähig wie ich bin, wirklich. Es funktioniert einfach gerade nicht so, wie ich es möchte. Ich glaube nicht, dass es bei mir ansatzweise besser läuft als bei dir. Nein, du hast einen Vogel, du hast einen Kill, du hast alles. Mehr aber auch nicht, wenn es dich interessiert. Das glaube ich dir jetzt irgendwie nicht mehr. Auf einmal kommst du mit dem Spiel wahrscheinlich um die Ecke. Das war eh dein Spiel, der die ganze Zeit rumgelandet. Nicht einmal. Ja, dein zweiter Spieler stimmt. Mhm. Ich habe mich da mal Nahkopfeile. Wie soll ich das Ding umhauen? Mit einem Knüppel oder was? Du hast keine Narkopfeile? Doch einen, aber andere Geschichte. Alles klar, Digi. Ich glaube, das ist meine schlechteste Folge bis jetzt. Was die Produktivität angeht, ist echt gar nichts vorhanden. Und Glaub ich sonst, nicht. du hast mich gekillt. Das ist halt mein Erfolgserlebnis jetzt. Ja, Sonst glaube ich, dass ich von dir weggenietet werde. das glaube ich nicht. Du kannst zähmen, ich nicht. Du hast Double Jar gezähmt, oder? Ich habe auch gerade versucht, einen zu zähmen. Ich habe 5 Bohlen daneben gehauen. Ja gut, mit dieser für mich sehr schlechten Folge möchte ich das Ganze hier auch beenden. Vielen Dank fürs Zusehen, dass, wenn ihr bis zum Ende dran geblieben seid. Ich möchte noch irgendwie abschließend Worte an die Zuschauer richten. Ja, bei mir endet ja auch die Folge, ganz zufälligerweise. Ach, okay. Aber ich werde sicher eine Revanche von Ihnen zurückbekommen. Ich bin sehr gespannt, was die nächste Folge passiert. Cheerio.